Straße, Junge. Hier ist ein geiler Spot zum Fotos machen. Oh yes. Ja, Mann. Boah, ey, das sieht so krass aus. Okay. Jetzt bin ich wieder los. Alter. Junge. Junge, diese Huppel. Oh. Alter, fast diesen Busch getroffen. Oh, Junge. Was willst du jetzt hier rein? Alter. Junge. Okay. Hier wird auch ein bisschen Musik gemacht. Junge, was geht jetzt ab? Ja, woher kam das? Von da? Okay, servus. Ja, was ist denn jetzt los? Junge, was geht denn ab? Ah, das ist ein Feueralarm. Ah, okay, okay. Ich habe gerade eben die Stimme einfach gar nicht verstanden. Maserati. Was macht der jetzt? Hä? Wow. Junge, diese Frau war jetzt richtig auf Hochtouren. Oh shit. Die Fahrradcops. Runter vom Rad! Hinsetzen! Hinsetzen! Alles den Strafrichter erzählen, nicht mehr uns. Dann geht's ins Netz. Ja, das können wir doch alles erzählen.
verfolgen mich. Die Fahrradcops verfolgen mich. Scheiße. Die Fahrradcops. Oh Junge, jetzt wollte ich hier Manual machen. Hey.